Wenn die Bremsscheibe am Fahrrad quietscht, dann kann man das durch zwei Sachen verhindern oder beheben. Erstens mal kann man die Bremsbeläge auswechseln. Das ist hier so ein Bremsbelag bei einer Bremsscheibe drin. Das Wechseln der Bremsbeläge ist nicht schwierig. Und man sieht hier auch, da oben hat sich Rost angesetzt, weil die Bremsscheibe falsch eingesetzt war. Da oben ist zum Beispiel so Dreck angelegt oder Dreck, noch nicht mal Rost, sondern nur Dreck. Und diese Schlieren und der Dreck, der führt zum Quietschen und deswegen geht man hin und nimmt einfach ein Schleifpapier. Sieht man hier, da kann man hier so eine, das ist jetzt eine, die Bremse habe ich hier weggebaut, normalerweise muss man die nicht wegbauen. Man nimmt ein Schleifpapier und fährt entlang von dieser Bremsscheibe, vielleicht nicht so grobes, sondern ein feineres Schleifpapier nehmen. Habe ich so irgendwann so eins feineres. Dann haben wir hier 120er aufwärts, sodass es eine richtig glatte Oberfläche gibt. Und dieser Rest, dieser Dreck oder so an der Seite verschwindet. Und dann verschwindet eigentlich auch das Quietschen. Und dann ist es noch so, na jetzt geht es da gerade nicht, zum Zeigen geht es nicht. So ein Scheiß müssen wir nochmal zumachen. Das zweite, wie man dieses mit der Bremse hinkriegt. Bremse. Beim Ghost hatte ich das mal so, dass es dann die ganze Zeit trotzdem noch gequietscht hat. Da hat eigentlich nur das Beheben nur geholfen, indem man ja. Quietscht immer noch. Das war hier an dem Fall, das ist eine andere Bremse, da habe ich auch abgeschliffen. Da hat nur geholfen, die Bremsbeläge zum Wechseln. So Bremsbeläge kostet so um die 20 Euro rum, wobei das dann trotzdem nicht vorkommen darf. Also einfach die Bremsscheibe sauber machen. Zuerst mal der Dreck weg mit erstmal der Dreck weg. Wo haben wir es denn? Mit Putzmittel, also mit einem sauberen Lappen das Zeugs abziehen. Da habe ich hier das mal ausprobiert, Bremsscheibe sauber gemacht. Aber in diesem Fall hat sich bei mir das Problem trotzdem nicht verbessert. Und das hat sich erst dann gelegt, als ich dann neue Bremsbeläge reingemacht habe von Avid. Hier diese für 20 Euro neue Bremsbeläge reinmachen. Das geht ganz einfach. Die macht man hier hinter raus. Stift rausmachen, diese Beläge austauschen. Man sieht auch, dass diese hier Riefe drin hatte und sowas. Und nachdem ich die gewechselt habe, war dann auch kein Quietschen mehr in der Bremse. Also, zunächst mal hingehe, Bremsbelag, den Bremsbelag sauber machen mit Schleifpapier, hier die Scheibe sauber machen, nicht den Bremsbelag, Scheibe und dann anschließend den, wenn das auch nichts hilft, den Bremsbelag